Wenn es in deiner Abnahme noch nicht so aussieht, dann machst du definitiv was falsch. Wenn du mir reinfolgst, dann zeige ich dir aber, wie lecker Abnehmen aussehen kann. Denn nach meiner eigenen Abnahme brauchst du auf nichts zu verzichten und da findest du die perfekten Rezepte dafür. Du gibst in dem Fall einfach nur Leitrinderhack und ein paar restliche Zutaten, die ich dir unten reinschreibe, in eine Pfanne, brätst dir das Ganze an, dann brauchst du einen Proteinwrap, schneidest dir einmal zu Viertel ein und dann wird das Ganze mit Nachos, Käsesoße und etwas Streukäse geschichtet, nochmal kurz angebraten und dann nur noch schmecken lassen.